Ich kann doch hier jetzt nicht reingehen für eine Prima, wie die alle dastehen, wie die mich angelotzen. Das werde ich hier gestern sagen, sonst, dass mir das leid tut. Jetzt liege ich hier. Ich muss doch noch. Ich muss doch noch so viel tun. Wie ich bergauf ging und aus dem Talnebel in die Sonne kam. Das Feuer am Rand der Viehweide, die Kartoffeln in der Asche, das Bootshaus weit draußen im See, das Kreuz des Südens, der ferne Ostens, der hohe Norden. Der große, leeren See, die Insel Zwistande Kuna, das Delta des Mississippen, Stromboli, die alten Häuser Charlottenburgs. Albert Köln, das Morgenlicht, das Augenpaar des Kindes, das Schlimm, das Postmann, die Fläche der ersten Kopf des Regens. Die Sonne, das Brot und der Wein, der Hüpfschritt, das Osterfest, die Adern der Blätter, das wehende Gras, die Farben der Steine, die Kiesel auf dem Grunde des Bachbettes, das weiße Tischtuch im Freien, der Traum vom Haus im Haus, der Schlafende Nächste im Nebenraum, die Ruhe des Sonntags, der Horizont, der Lichtschein vom Zimmer im Garten, das Nachtflugzeug, das Freihändig Radfahren, die Schöne Unbekannte, mein Vater, meine Mutter, meine Frau, mein Kind.